Ja, Sie sind von Natur aus neugierig und haben eine angeborene Freude am Spiel. Spielend erkunden Kinder die Welt und probieren immer wieder dasselbe aus. Alles ist neu. Farben, Formen, Töne. Es sind ganz alltägliche Dinge, mit denen sich Kinder ausgiebig und konzentriert beschäftigen können. Was sie bei Vater oder Mutter sehen, versuchen Kinder nachzuahmen. Ja, zeig mal her. Danke sehr, sehr schön. Und sie helfen gerne mit. So, jetzt kannst du ausmachen. Sehr gut. Ja, sehr gut. So, jetzt kann man was da rein tun. Super. So, fertig. Sehr gut. Auch wenn kleine Hinweise manchmal willkommen sind, am liebsten entdecken Kinder selbst, wie etwas funktioniert. Okay. Auch kleine Kinder können schon eine Weile für sich allein spielen. Vorausgesetzt, Mutter oder Vater sind in der Nähe. Jedes Kind genießt die Ermunterung durch die Eltern. Und wenn etwas klappt, tut es gut, gelobt zu werden. Guck mal, der Träger und den Holz. alles klar. Also Freunde, wir sehen, dass die Kinder spielen. Sie spielen die ganze Zeit. Für Kinder ist Spiel oder Spielen so wichtig wie das Essen, wie das Schlafen. Also das ist ein sehr, sehr wesentlicher Teil vom Leben. Ohne Spielen geht es nicht. Vielleicht ohne Essen schon. Und die Kinder lernen auch davon. Normalerweise wir sehen, diese kleinen Kinder spielen nur, wenn sie nicht schlafen. Sie spielen und sie spielen. Dann während des Spielens, sie weinen, sie lachen, sie sammeln die Erfahrungen, sie sammeln Wissen und sie sammeln auch das Können. So lernen sie auch. Und das ist vielleicht der beste Weg, etwas zu lernen, etwas zu ergreifen. Also wir haben alle ja schon, wir waren immer beschäftigt, auch selbst mit Spielen. Natürlich, also momentan mein Kind spielt mit mir. Entschuldigung, also ich bin beschäftigt. Tut mir leid. Ja, du kannst das nehmen. Also hat also etwas genommen und dann fragt mich inzwischen, kann ich das nehmen, kann ich das nehmen? Ich habe gedacht, dass mich stört. Dann habe ich gesagt, okay, du kannst das nehmen. Wir treffen uns später. Und dann, hat das mitgenommen. Okay, ja, also ich habe gesagt, dass ganze Zeit haben wir auch als Kind gespielt und wir haben das hat uns eigentlich große Freude gemacht. Und jetzt auch, wir sind erwachsen oder wir sind ein bisschen älter geworden. Trotzdem, Spielen macht uns eigentlich große Freude. Wenn wir nicht arbeiten müssen, dann spielen wir vielleicht. Also, wir sprechen heute über die Kinder und die Spiele. Welche Spiele wären vielleicht gut für die Kinder?
Wer ist dran? Wer will bitte damit heute beginnen? Bitte schon. Es ist ja schon, wenn wir das Video gesehen haben, dann waren wir auch eigentlich da, in diesem Raum. Wir haben mit Augen mit dem Kind mitgespielt. Und dann erinnern wir, oh ja, du, das ist schon eine Zeit. Ich war auch irgendwann Kind und ohne Sorgen habe ich nur mitgespielt. Und die Eltern waren immer dabei, meistens. Okay. Ja, bitte. Ja, guten Morgen. Morgen. Ich heiße Nitin. Heutiges Thema ist sehr, sehr wichtiges Thema für Kind. Das heißt, das Thema heißt Spielzeuge, das ist Spielzeuge für Kind. Ich freue mich, ich erinnere mich auch, wenn ich das Video gesehen habe. Ich auch erinnere, als ich 8 oder 10 war, mein Vater hat eine Fahrrad gekauft und ich spiele täglich oder ganzen Tag. So ja, es ist sehr, sehr wichtig. Als ich Kind war, wir haben viele Spielzeuge und wir haben viele Erinnerungen auch. So, es ist sehr, sehr wichtig. Und heutzutage wir auch erinnern mit unseren, als ich Kind waren. Es ist meine Meinung, wenn wir Kind haben und für Kinder Fahrrad und andere Puzzle-Dinge auch sehr, sehr wichtige und Video spielt sehr große Rolle, Technik spielt auch sehr große Rolle. Wenn wir Kind in diesem Zeit, unsere Erinnerungskraft ist sehr, sehr gut. Wir erinnern jede Dinge, wenn wir sehen oder wenn wir hören. So, es ist auch wichtig, wenn wir sehen gute Video und wenn wir lernen gute Dinge. So, es ist auch sehr wichtig. Und es ist auch ein Punkt, und wir können sagen, Statistics. Kinder auch gerne mit Haustiere spielen. Hund und Katze. So, das ist auch richtige und eine Realität. So, ja, es ist meine Meinung für Kinder. Fahrrad und gute Videos sehen mit Familie, mit Vater oder Großopa und hören gute Dinge und spielen mit Haustiere und Katze. Es ist sehr gut. Sie lernen viele gute Dinge, ja. Klar. Und ja, sie verstehen die Motion, was sagen in Motion in Deutsch ist vergesse. Emotion. Ja. Emotion, ja. So, das ist alles von meiner Seite. Alles Danke. klar. Die Kinder sind klein und sie beschäftigen immer mit kleinen Sachen normalerweise. Aber diese kleinen Momente bringen große Freude. Das ist so interessant. Sie brauchen auch nicht vieles. Wenn ein Kind etwas mit dabei hat, dann spielt er. Oder das Mädchen, ganze Zeit. Sie sind so zufrieden in ihrem Königreich, so glücklich. Und sie spielen sogar mit allem. Sie spielen, also wenn sie einen Tisch haben, dann spielen sie mit dem Tisch oder Erde oder ein Papier, ein Handy, Radio, alles. Alles ist für sie ein Spiel. So schon. Okay, wer ist jetzt dran? Wer will jetzt weiter darüber sprechen? Waren Sie auch irgendwann ein Kind? Ja, gar Aber nicht. natürlich. Ja, bitte, Pooja. Ja, hallo zusammen. Ich heiße Pooja. Spielzeuge ist sehr wichtig und das Thema ist sehr interessant. Spielzeuge ist ein Freund für Kind. Die Eltern wollen sich ihre Kinder mit Spielzeuge beschäftigen, damit sie ihre Arbeit
tun kommen. Tun können. Spielzeuge ist nicht nur wichtig für Kind, sondern auch für alle Altersgruppen, um Stress zu abbauen. Eltern müssen die Kinder Be Bewegungsforderung statt des Elektrogerat. Elektrogerat ist einerseits schädigend für Augen, andererseits schlecht für ihre Entwicklung. Wir fragen immer, was sie in der Freizeit gemacht haben. Natürlich, wir bekommen Antwort wie Sport, besonders ein Spiel oder Bewegungen, Tätigkeiten, wie als Schwimmen, Spazieren, Laufen und so weiter. Wegen der Vielzahl der Kinder beschäftige sich immer mit ihrem das Spiel. Heutzutage, ich fühle mich, Eltern geben ihren Kindern Elektrogerät. Ich erinnerte mich meiner Kindheit. Ich spiele Carrom, Badminton, Hide and Seek, Start PUBG. Spielen hängt Kind zu Kind oder Personen zu Personen. Heutzutage wegen der Corona-Zeiten, wir alle arbeiten zu Hause und nicht außergehen zu erlauben. Manchmal wir fühlen sich langweilig, deswegen spielen wir Ludo, Chess, Carrom zu Hause. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr schon. Also Sie beklagen, dass warum die Eltern heutzutage diese Geräte, ja Elektrogeräte auch geben. Ja, natürlich. Sie haben recht. Heute spielen auch oft die kleinen Kinder mit diesem schädlichen Elektrogeräten auch. Die Eltern sind vielleicht zu gut. Ja. Oder sie wollen große Freude machen und dann sie denken, oh, wofür das Kind sich interessiert und dann geben sie einfach. Und es gibt auch manche Familien, wo die Kinder ein Kinderzimmer haben. Und wenn wir das Kinderzimmer sehen, dann gibt es, mein Gott, so viele Spielzeuge, als wäre das ein Spielzeugladen. 20, 50 Spielzeuge. Die Eltern geben einfach dafür aus. Okay. Wer ist jetzt dran, bitte? Hallo. Ja. Ja, Sie haben recht, Gayatri और Pooja. Es ist sehr, sehr wichtig, heutzutage die Situation ist nicht gut. Kinder spielt mit Handy und viele Technik, Gadgets, zum Beispiel Laptop und so weiter auch. Und es ist nicht gut für Kinder. Nach dem 1 Jahr oder 2 Jahre, sie haben viele Probleme. Manchmal sie haben Probleme mit Augen. Es ist ein Beispiel, meine Cousin hat ein Kind und jetzt er ist 6 oder 7 Jahre alt und er hat viele Probleme mit Augen. Und jetzt er benutzt Brille täglich. Schade. Und die Nummer von Brille ist 2, plus 2. Ich habe noch einen Freund, sein Kind hat 3 Nummer. Mein Gott, plus 3. Ich fühle mich sehr schlecht, aber dann, was kann man machen? Es ist schon wenn wir Eltern, wenn wir das zeitlich nicht kontrollieren und wir zu gut für die Kinder sind, dann ist das problematisch. Natürlich. Und wenn wir denken, dein Kind alt, er ist nicht nur 8 oder 6, so es ist die Probleme. Wir denken über das. Klar. Okay, noch jemand? Bitte? Sir? Was für Erfahrungen? Ja, wer ist da? Madhuri? Ja, Sir, ich frage, was ist Ihre Lieblingsspielzeuge? Mein Lieblingsspielzeug? Also, ich bin nicht mehr ein Kind jetzt. Also, mein Lieblingsspielzeug ist heutzutage leider das Handy. Es tut mir leid. Ich spiele heutzutage so viel
mit diesem Gerät, das ist mein Spielgerät, das ist mein, ja, alles heutzutage. Arbeit direkt auch. Ja, Wenn- Arbeit für Schlafen, für Musik hören, für alles. Also das ist mein Spielzeug, ehrlich gesagt. Ja, Aber gleich. Ja, das ist aber aber Und andere Spielzeuge? andere Spielzeuge, heutzutage habe ich mit dem Tischtennis angefangen. Also Okay. Table-Tennis. Also das gefällt mir auch. Natürlich. Da kann man auch im Haus spielen. Man muss nicht draußen gehen und heutzutage, es läuft Corona-Zeit, darf man auch nicht so, ja, oft Ja. draußen gehen. Dann Tischtennis-Spiel und das Handy. So. Und wenn, Okay. ja, Sir, das Handy Meine? das Handy ist allgemeine Spielzeug für alle, Sir. genau, Sie haben recht. Und kürzlich, heutzutage, jetzt seit einer Woche, das ist auch mein Spielzeug. Also, ich spiele mit diesem Display heutzutage. Ja, also das gefällt mir auch. Hier kann man, das Foto kennen Sie vielleicht schon. Ich habe das Foto von hier genommen. Ja, das ist dann auch Sehr interessant, Sir. klar, natürlich. Manchmal macht uns Angst. Manchmal, bitte? Manchmal macht dieses Spielzeug sehr Angst. Was macht das? Habe ich leider nicht mitbekommen. Noch einmal bitte. Angst. Handy- Meinen Sie Angst? Ja. Ja, könnte sein. Das hängt dann ja von der Erfahrung ab. Ja, Sonu. Viele Stress, Sir. Ja, natürlich. Es gibt ein paar Sachen, darauf muss man achten. Ansonsten schaden sie uns. Natürlich. Ja, Sonu, bitte schon. Sag etwas über deine Kindheit oder welche Spielzeuge haben dir gefallen oder bitte schon. Sir, es bin nicht wie als Ihnen, wie als ihr, aber ich vermisse meine Kindheit sehr. Heutzutage bin ich in meiner Heimat und das ist ein bester Zeit für in meinem Leben. Ich bleibe im Haus für mit alle Kindern. Und dies während dieses Corona-Pandemie alle Kinder haben viel Zeit und wir machen sehr Spaß. Klar. Wir spielen, ich spiele Cricket mit dem meine alten Freunde, Kinderheit, Freunde, weil seit wir sind alle gegangen für unser Lebensziel. Aber dieser ist gutes und eine wichtigste Zeit für uns, für Zusammenleben. Ich denke, diese Zeit werde nicht mehr in Zukunft kommen. Aha, also natürlich, also die Kindheit, diese Zeit ist wirklich super wichtig, wunderschön für uns alle und wir vermissen das später. Wenn wir einmal groß werden, dann denken wir, oh mein Gott, diese Zeit war viel besser. Da musste man nichts viel tun, keine also Pflichten, nur spielen, genießen, essen, schlafen, weinen und das ist ja schon alles. In der
Kindheit habe ich eigentlich viel und sehr viel immer Kanchi gespielt. Mit meinen Freunden. Stundenlang. 3-4 Stunden am Tag. Meine Eltern hatten Nase voll. Sie waren manchmal sehr, also sie haben sehr geärgert. Was kann von diesem Kind gemacht werden? Aus diesem Kind wird nichts. Sie waren so enttäuscht. 3 Stunden, 4 Stunden Kanchi spielen. Sie haben vielmal mir gesagt, besser geh draußen, spiel Cricket oder Fußball. Du spielst hier ganze Zeit nur Kanchi. Mein Gott, aber das liegt mir am Herzen. Ich war so glücklich mit Kanchi spielen. Also das ist ja unterschiedlich bei uns. Aber ich bereue nicht. Das war wirklich wunderbar. Ich habe das genossen. Okay, wer ist dran? Ja, hallo zusammen. Ja, Dhruv. Ich möchte über das Thema meine Meinung äußern. Ja, hallo zusammen. Heute spreche ich über das Thema, das Spielzeuge für Kind heißt. Eigentlich Spielzeuge spielt eine große Rolle in unserem Leben. Die Spielzeuge nicht nur für Kinder, sondern auch für uns. Ja, auch. Es gibt eigentlich Aha. Bei mir? kein Problem. Ja, ich kann meine Stimme wieder hören. Wieder hören. Vielleicht. Also, ja, jetzt besser. Hallo zusammen, heute spreche ich über Spielzeuge für Kinder heißt und das finde ich wirklich interessant und besonderes Thema zu sprechen, weil Spielen spielt eine große Rolle in unserem Leben. Ohne Spielen wir können nicht unser Leben entscheiden, was können wir machen. Und ohne Spielen wir können nicht unsere Körper Bewegung. Aber heutzutage können wir sehen, dass viele Leute beschäftigen mit dem Handy und sie bewegen nicht und spielen sie nicht. Traditionelle Spielen sind wirklich sehr gut als heutiges Spielzeuge. Zum Beispiel heutiger Kinder sind wirklich beschäftigt mit ihrem Handy und spielen sie vielleicht Free Fire, PUBG und so weiter, die nicht nur schädlich für Körperheit, sondern auch für ihre Augen und Mentalität auch. Das kann auch sein, dass diese Spielen gefährlich für ihre Körper auch. Zum Beispiel, es gibt auch eigentlich Tatsache von diesen Spielen und es gibt auch eigentlich Nachrichten von diesen Spielzeugen und diese Spiele tötet viele Kinder und wir können einfach von die Nachrichten von diese Nachrichten bekommen von in die Zeitung und nach meiner Meinung diese Spielzeuge spielt eine große Rolle in unserem Leben. Wir müssen immer denken, dass welche Spielzeuge ist besser für unser Kind. Wir müssen achten auf, dass das ist nicht gefährlich für, weil die Kinder nur spielen miteinander. So, das kann sein, dass das Schäden das kann ihn oder euch schäden. So müssen wir darauf achten. Und ich möchte auch eigentlich Tatsache von diesen Spielzeuge sagen, die nicht nur für unsere Kinder, sondern auch für die Wissenschaftler auch benutzt. Zum Beispiel, wenn wir Cricket spielen wollen, dann haben wir eigentlich 2 Arten von einem Ball zu werfen. Zum Beispiel, wir können Fast Ball werfen und eigentlich ein Spin Ball werfen. So, wenn wir Fast Ball werfen wollen, dann müssen wir eigentlich nur Stärke benutzen. Aber wenn wir Spin Ball werfen wollen, dann müssen wir Bernoullis Premis benutzen. Und das finde ich wirklich interessant, dass das ist auch eine Spiele. Wenn die anderen Leute spielen das Cricket, dann Bernoulli hat gedacht, dass wir das Spin funktioniert. Und er hat darüber recherchiert und hat er viel recherchiert und nach dem einigen Zeit hat er
erkundigt, es gibt auch englische eine Zitate oder es gibt auch englische Gründe, warum diese Bälle ja Swing sein. So, wenn wir eigentlich spielen, dann das kann sein, dass das wäre toll und für Wissenschaftler und ja, danke schön, das alles von meiner Seite. Hallo. Toll, wunderbar. Das war ja eine gute Rede. Wer ist jetzt dran? Was denken Sie, Freunde? Was wäre gutes Spielzeug? Bitte schon. Hallo, ja, kann ich? Hallo. Ja, ich listen Sie. Ja, gerne bitte. Ja. Hallo, ich heiße Akanksha. Heute spreche ich über das Thema, das heißt Spielzeuge. Das ist sehr praktisches Thema für mich. Jede Mann spielen mit Spielzeuge mit ihrer Kindheit. Ich spiele auch mit Spielzeug, aber ich spiele meistens im Ferien. Heutzutage gibt es so viele Spielzeuge, jede Dinge verfügbar im Spielzeug. Mit modern Spielzeug, sie wollen Handy, elektrisch Dinge, Videospiel und so weiter. Die Situation in meinem Heimatland ist, Kinder wollen nur Handy. Sie sind beschäftigt mit Handy. Sie spielen nicht im Ferien. Im Start, die Situation ist sehr schlecht. Nachbarkind kann nicht einander. Jetzt teile ich meine Erfahrung. Ich bin eine Mutter. Mein Kind ist 1 Jahr. Ich merke manchmal, ist sie mit Handy. Aber ich fokussiere Spielen im Ferien. Ich gebe nicht die Handy einfach. Es gibt so viele Vorteile und Nachteile. Vorteile sind, wenn Kinder mit Spielzeug spielen, lernen sie manchmal so viele Dinge. Manchmal Kinder kopieren Spielzeug und sie lernen viele gute Gewohnheiten. Wenn Kinder Geist scharf spielen, ist das sehr Gesundheit für Geist. Nachteile sind, manchmal Kinder lernen falsche Dinge. Kinder beschäftigen ganze Tage mit Spielzeug, zum Beispiel Videospiel. Das ist sehr gefährlich für Augen. Meiner Meinung nach, Spielen mit Spielzeug ist richtig, wenn wir ähnlich Zeit spielen. Wir spielen im Ferien auch. Spielen im Ferien ist sehr wichtig für unsere Gesundheit. Ich vermisse meine Kindheit, so ich habe meine Kindheit mit meinem Kind genossen. Das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Hallo. Ja, Wenn wir Kinder haben, dann verstehen wir das richtig. Ja, eigentlich. Hallo. ja, wir hören. Ja, Jitendra, können Sie mir klar hören? Es gibt viele Ja, ja, Störungen. Ja? ja. Na, Sie haben Störung, nicht Ihnen. Okay, okay. Ja, bitte. Können Sie jetzt, ja, kann ich darüber etwas sprechen? Ja, über dieses ja, Thema? ja, bitte. Ja.
Ja, ich erinnere mein Kindheit, als ich Kind war, hatten wir nicht viele Spielzeuge, ja, nur ein oder drei. Ich spreche diese Dinge vor diese Dinge passierte vor ja vor 40 Jahre, vor 40 Jahre. Ja, und damals hatten wir keine Spielzeuge aus China oder keine sehr wenigste Spielzeuge. Die waren aus elektronische oder Batterie. Ja, funktioniert und diese waren die Situationen, wenn hatten wir viele Handkünstler aus Indien, die hatten Spielzeuge gemacht und das war sehr normal in dieser Situation. Wenn ich erinnere, meine Kindheit habe ich ein Google auch Cottonstoffe gemacht gesehen haben und das ist ja wenn wissen wir alle schon, dass unser Land war nicht so reich während des Regierung, britische Regierung und damals hatten wir viele Schwierigkeiten und unsere Opa und Oma hatten diese Kugel aus Cottonstoffe gemacht und davon hatten wir gespielt. Und wie Herr Saini hat gesagt, dass diese Spielzeuge waren in Haus gemacht geworden. Und das ist die realistische Situation aus die Vergangenheit von unserer Zeiten. Jetzt können wir das Spielregal überfüllt mit dem Spielzeuge finden und so viele Varianten von Spielzeuge, dass wir können das ja vorstellen, dass ja so viele Varianten haben wir schon mit unseren Kindern verfügbar. Jetzt sie genießen alle Spielzeuge sehr und auch diese Computer- und Handy-Spielzeuge sind ja ganz normal. Ja, und ich denke so, dass die Kinder fühlen sich sehr lebendig. Sie fühlen diese Spielzeuge ja wie lebendige Personen. Und sie sagen ihre Erfahrungen, ihre inneren Emotionen mit dieser Spielzeuge wie Puppe und diese Dinge. Sie sagen einfach, die sie nicht mit ihren Eltern sagen. Das ist auch möglich. Zum Beispiel meine Tochter hat eine Puppe und sie schläft immer mit dieser Puppe. Und sie ist sehr, sehr freudig, sehr glücklich mit ihren Spielzeugen. Das ist ja, wie ich denke, dass Spielzeuge sind ja wichtig und auch richtig für etwas zu lernen für die Kinder. Und sie lernen viel von diesen Spielzeugen. Ja, das war alles von meiner Seite. Vielen Dank. Gut, sehr schön. Ja. Meine Tochter hat mir gestern. Oh mein Gott. Hallo, es tut mir leid, aber ich denke, Sie haben technische Probleme. Wir können nicht gut hören. Echo ist auch da. Ja. Hallo. Ja, Sie haben recht, Frau Sharma. Meine Mutter hat mir auch gesagt, dass in diesem Zeit sie haben nicht viele Möglichkeiten in Spielzeuge. Und heutzutage, wenn wir sehen, wir haben viele Möglichkeiten in Spielzeuge. Ja, es ist auch richtig. Und manchmal wir verstehen nicht auch, wie benutzen da. Und ich bin 27 Jahre alt. In meiner Zeit, als ich Kind war, hatte ich auch nicht viele Möglichkeiten in Spielzeuge. Es ist sehr, sehr wichtig. Aber heutzutage, meisten Kinder spielen mit Handy oder Laptop. Es ist auch eine Realität. Ja, und können wir sehen heutzutage, dass Zusammenspielen ist jetzt weg. Die Kinder spielen ja einsam. Aber sie haben keine Wahl, ne?
manche Familie haben Ja. nur ein Kinder und dann das Zusammenspielen ist ja nicht so einfach. Sie heutzutage, dann haben wir solche Gewohnheiten entwickelt, dass sie sollten mit Handy spielen oder wieso. In unserem Tag, unsere Zeiten hatten wir diese Küche Geschirr als Spielzeuge und Hausmöbel als Spielzeuge und wir hatten zusammen gespielt und das war ja wunderbar. Hatten wir so viel mit dieser Spielzeuge gelernt. Ja, Sie haben recht. Zum Beispiel, wenn wir in Alice Kind war und wenn wir in Kind war, wir benutzen oder wir spielen mit Fahrrad. So, es ist auch sehr gut für unsere Gesundheit auch. Aber heutzutage, wir sehen less übrige, nicht viel. Es ist auch sehr wichtig. Sie haben recht. Können Sie Freunde mich hören jetzt? Besser, besser. Okay, alles klar. Also wie Frau Sharma gesagt hat, dass früher hatten wir nicht Wahl und jetzt die Qual der Wahl. Jetzt haben wir so viele Optionen. Manchmal die Eltern verwirren sich im Spielzeugladen. Was soll ich ja kaufen? Das ist auch gut. Das haben wir auch nicht. Also jetzt haben wir so viele auswählen. Ja, Na? Herr Seni, ja, Sir, aber ich wollte hier einen Punkt hinzufügen, dass obwohl hatten wir weniger Spielzeuge damals, aber konnten wir ja zusammen spielen. Das war ja auch möglich. Aber heutzutage, obwohl haben wir viele Varianten der Spielzeuge, aber der Spaß ist nicht so wie hatten wir früher. Das kennen wir schon. Total einverstanden. Also früher hatten wir zum Beispiel einen Ball und mit dem Ball konnte ganze Gesellschaft, also ganze Kinder von Nachbarschaft, alle konnten mitspielen. Und heutzutage, man hat viele Bälle, aber dann mit wem soll man spielen? Man genießt dieses Zusammensein nicht heutzutage. Vielleicht, ich habe das auch beobachtet hier. Die viele Kinder wollen viele Spielzeuge haben und allein spielen. Das bringt aber keine Freude. Das macht keine Freude leider. Ja. Früher war das Luxus, wenn jemand ein Spielzeug kaufen konnte. Die Zeit verändert sich total. Man braucht heutzutage Kinder braucht nur Handy. Wenn Kinder hat Handy, dann sie machen alle. Aber früher ist baute nach in unserer Kultur nach der Diwali und Chhat Puja wir spielen Sama Chakwa. Das ist ein Kultur. Ich habe gesagt, die Kinder von meinen Nachbarn, du musst spielen Sama Chakwa und bauen ein Haus from him. Sie haben mir gesagt, das ist sinnlos Thema. Du musst nicht sprechen über das. Die Kinder hat heutzutage total verändert. Sie machen Spaß nur mit Handy. Sie verbinden nicht ihre Zeit mit ihrer Kultur und alle allgemeine Sachen, natürlich, haben Sie recht. Also diese Kinder
verbringen auch keine Zeit in der Natur. Zum Beispiel hier auf dem Foto sehen wir, das Kind spielt mit Blumen. Dann braucht man, das könnte ein super schönes Spielzeug sein, ne? Diese Blumen und dann mit der Erde und da braucht man nicht etwas Kostbares. Aber schon ist man Yeah, ist damit. ich möchte etwas hinzufügen hier. Früher Ja, in bitte. meiner Kinderheit verbringt unsere Zeit mit meiner Schwester immer. Aber heutzutage, das ist alle verändert. Das ist nicht wie als früher. Genau, richtig. Das ist eine Gedanke, das ist eine sehr schrecklicher Gedanke für uns. Hallo? Okay. Für, Ja, bitte? für Ja. Gesundheit, man muss auf dem Spielplatz gehen sollen. Klar. Wer ist jetzt dran? Wer Ja, kann will ich was sagen? etwas, Herr Bitte schon. hinzufügen? Kann ich? Ja, Gerne. ja, ich habe Herr Sonu Kumar gehört und er hat ganz richtig gesagt, heutzutage Kinder sind zusammen, aber sie meistens sprechen über ihre Online-Spielen. Sie spielen nicht miteinander. Sie haben alle mit ihnen Handys und spielen am Handy zusammen. Ich habe auch meine Nichte gesehen. Sie haben zusammen, aber sie sprechen oder spielen über Handy und nicht sprechen miteinander. Und es ist eine schreckliche Dinge und Eltern fühlen sich auch sehr schlecht darüber. Wenn die Verwandte miteinander treffen und sie möchten, dass ihre Kinder zusammen spielen, aber die Kinder sind beschäftigt meistens mit ihren eigenen Handys. Und das ist nicht gut. Spielzeuge spielen eine wichtige Rolle in Kindheit. Und durch Spielzeugen können die Kinder viel lernen. Wie die anderen Personen haben gesagt, dass wenn sie teilen diese Spielzeuge mit anderen Kindern, sie lernen miteinander etwas zu teilen. Meistens haben die Familien heutzutage eine oder zwei, meistens ein Kind. So, sie können die mitteilen nicht im Hause lernen. So, durch Spielzeuge teilen können sie mit anderen Kindern etwas Neues lernen. So, das möchte ich sagen, ja. Genau, richtig. Dankeschön. Sehr gut. Bitte schon. Ja, Sehr richtig gesagt. Ja. Die Kinder sprechen darüber, was sie sehen. Okay. Wer ist dran, bitte? ja. Gerne. Hallo, ja, hallo Leute. Ja, ich musste etwas über meine Kindheit sprechen. Ja, die Seite der Kindheit ist die beste Seite in unserem Leben. Wir hatten, ich hatte eine viele Spielzug. Ich mag auch Spielzug. Okay, ich spiele mit meinem Neffe und Nichten. Meinem Nichten. Ich habe viele Fehler gemacht, als ich Kind war. Habe ich viele Cricket mit Plastikbat gespielt und ich habe viele im Wasser gespielt. Im Fernsehen sah ich viele Tom and Jerry und Ramayana. Im Ramayana ich mag Hanuman Charakter. Ich denke, das ist für alle Kind das
the Anman character ist sehr interessant. Genau. Ja, und ich erinnere mich ein Incident, das ist, wenn ich beim Lagori spiele, ich mit Steine, meinen Nachbarn Friend, I hit what is the hit? I hit one person with my stone. Mit Stein. Ja, schlagen. Ja. Ja, and wir Unterschied zwischen unserem Seite und Aussage Seite. Wir spielen viele zu Hause, aber Aussage Kinder spielen nicht zu Hause, außer Hause. Das ist alles. Danke. Alles klar. In der Kindheit hatten wir alle auch ja bestimmte Personen. Ein oder zwei diese bestimmten Personen waren uns super wichtig. Zum Beispiel, ich wohnte damals in Jhunjhunu, in Nawalgarh, in Bhagat Singh Ki Dhani. Das ist ein sehr kleines Ort. Und Tolia war sehr wichtig für mich. Okay? Ich habe mit ihm so viel Zeit verbracht. Meine Eltern, meine Nachbarn haben mir immer gesagt, er ist keine gute Person, manchmal er benutzt Schimpfwort. Das ist nicht gut. Wenn du mit ihm zusammen spielst, dann lernst du etwas Falsches und dann dein Leben wird ja kaputt und von dir kann man dann nichts machen. Aber ich denke, dass diese Zeit habe ich mit Tolia verbracht und jetzt bereue ich mich nicht. Das war wunderbare Zeit. Ich habe auch einen Job bekommen und jetzt ist schon alles in Ordnung. Okay, ja, Sir, bitte schon. Wir alle wissen, ja, Sir, wir alle wissen, ja. Sie haben so viel dieser Gesichter zu uns erzählt, dass wir wissen, Tolia. Also, ja, über Tolia habe ich auch in anderen Themen auch was gesagt. Ich habe so viele Erinnerungen, mein Gott. Also, wir haben zusammen Drachen, gestiegen, Drachensteigen. Wissen Sie, also Sakranti. Er hat schon vor 3 Monaten damit begonnen. Also Sakranti kommt in Januar und er hat damit schon mit Oktober, also in Oktober begonnen. Und dann, das war wunderbare Zeit. Ich habe auch, also das war gut. Und wenn Sakranti schon vorbei ist, dann auch noch einen Monat. Kein Problem, nur spielen. Oder Satolia oder Gilli-Danda, alles geht so wunderbar. Ja, also Spielen war eigentlich dann Hauptsache. Alles war Nebensache. Spielen und nur spielen. Das steht im Zentrum. Ja, bitte, wer ist dran? Freunde, haben Sie auch bestimmte, denken Sie, dass je nach Alter oder je nach dem Geschlechten gibt es Spielzeuge auch anders. Zum Beispiel für Mädchen gibt es unterschiedliche Spielzeuge, für Jungen anders. Oder wenn man 5 Jahre alt ist, dann sind natürlich andere Spielzeuge. Und mit 15 gibt es andere. Gibt es ja bestimmte solche Merkmale? Ist das richtig, dass die Jungen spielen mit Autos, die Mädchen spielen mit Puppen? Ist das so bei Ihnen auch? Das ist richtig. Ja, das ist richtig. Aha, interessant. Warum ist das so? Warum alle Mädchen mit Puppen spielen? Und warum alle Jungen mit Autos oder Schwert oder Kraft? Was ist das Problem? Ja, das ist finden wir so. Ja, zeigt gut. Ja,
die jungen Interesse immer interessieren sich immer mit dieser Wagen oder ja Autos und Pistol auch, ja. Ein Soldat zu sein oder ein Arzt zu sein. Und diese Interesse sind ja ganz normal. Und die Mädchen wollen ja kochen. Oder mit Aber heutzutage, ja, Puppen spielen, ja. Ja, das ist ja. Oder sie gestalten ein kleines Haus und dann Haus, ja. beschäftigen sich damit. Spielen. Haus in Ordnung zu machen, ist auch ein Spiel, ja. Sie wollen Haus in Ordnung machen und die Jungen wollen etwas zerstören. Und damals, nicht in Ordnung. Und damals, als ich in Bhagat Singh Ki Dhani, also Kanchi spielte, meine Schwestern, die spielten Gatta. Mein Gott. Also das war auch bestimmt. Kleine Steine wirft man also im Freien und dann fängt sie zurück. Sie spielten immer oder Puppen. Ja, Freunde, um für dieses Spiel zu spielen, braucht man keine Geld. Ja, Klar, nicht viel Geld ist gebraucht. Ja. Richtig. Heute das Eco kommt wieder, Herr Seni. Eco ist das große Problem. Heute, das ist ja. Besonders heute, ne? Ja. Ich denke, wenn Usha Ma'am sie sprechen, dann ist hat geschafft worden. Habe ich etwas Fehler gemacht in meinem Handy? Ich weiß nicht. Alles in Ordnung. Ja. Jetzt auch? Wir hören ihr nicht. Wir hören ihr nicht. Okay. Dann können Sie wieder sprechen. Ich möchte auch etwas hier hinzufügen. Jetzt können Sie mich hören, ja? Ja, wir können hören und ich möchte etwas hinzufügen. Bitte schon. Ja, die Kinderspiel spielt eine. Ja, wieder. Ego Problem wieder kommt. Hallo? Hallo, Herr. Können Sie bitte machen? Ja. Bitte schon. Ja, das spielt auch eine große Rolle in unserer Wirtschaft. Ja, nur in Indien, die Market Capital von die Kinderspielsteuer ist 1,5 Billion Dollar und in der Welt ist 7,63 Billion Dollar. So, das ist eigentlich eine große Zahl. So, ja, das spielt auch eine große Rolle in unserer Wirtschaft auch. Ja, danke schön. Wir haben viele Kinder. Wir produzieren so viele Kinder in Indien. Wenn wir so viele Kinder haben, dann natürlich wirtschaftlich könnte das auch so benefitieren. Oder natürlich. Da haben wir Aber das. ich denke, dass, wenn die Familie nur ein Kind hat, dann brauchen sie mehrere Spielzeuge. Weil er hat keine Partner zu spielen, ne? Ja, mit zu spielen. Und das ist ja ein großes Problem. Er will jetzt mit Spielzeugen sich beschäftigen. Und das ist ja auch kein Problem, wenn eine Familie nur ein Kind hat. Dann sagen Sie vielleicht, das Kind ist das beste Spielzeug. Ja. Die Eltern spielen mit dem Kind. Das Kind ist auch dann ein Spielzeug. Vielleicht. Wenn es noch ein anderes Kind gibt, dann können sie zusammen miteinander spielen. Ja, klar. Richtig. Ja, und Spielzeuge zu machen ist eine große Kunst. Das ist ja eine große Industrie. In unserem Land auch. Wir
so viele Varianten von Spielzeugen gefunden. Das ist wie eine große Industrie genommen. Und hat Origami von japanischer Kultur ist auch ein Art, auch ein Kunst. Origami aus Papier gemacht. Das ist auch liebste Spiel der Kinder. Was wäre, Freunde, ein sehr gutes Spielzeug nach Ihnen? Was denken Sie? Was wäre ein gutes Spielzeug normalerweise? Ein Spielzeug, mit dem das Kind bewegen könnte, oder was sollte das sein? Ja. Ich denke Fahrrad. Ja, Shaka vielleicht. Okay. Shaka ist wirklich der only Sie hospital. denken Fahrrad. Okay. Wer hat Sachspiel gesagt? Für Kinder Sachspiel wäre zu viel. Das geht, ja. Ja, das meine ich. Okay. Ja, könnte sein. Und was noch? Wenn wir einem Kind was schenken wollen, was für ein Spielzeug wäre besser? Ich hole nur Ideen von Ihnen. Ja, meiner Meinung nach, die Plastik und Metall soll man vermeiden. Aus Cotton oder Papier oder wie so Holz können wir versuchen. Das ist nicht gefährlich für Kinder. Ich denke so. Okay. Manchmal, wenn die Kinder mit Radios, alte Radios, vielleicht alte Geräte spielen, dann sollten wir die Batterien wegnehmen und dann dürfen sie vielleicht schon weiter spielen. Klar. Okay. Eigentlich, ich habe das Thema gestern genommen, weil gestern meine Tochter eine Frage stellte. Sie ist jetzt 12 Jahre alt und sie hat einfach gesagt, Papa, ich habe 21 Puppen. Was mache ich mit diesen Puppen jetzt? Ich bin schon 12. Ich habe gesagt, kannst du diese Puppen nicht jemandem schenken? Sie sagte, nein, schenke ich nicht. Das sind meine Puppen. Das liegen am Herzen. Ich kann das nicht schenken. Und dann habe ich das als Thema genommen. Wenn wir mit diesen Spielzeugen irgendwann gespielt haben, dann wollen wir auch nicht schenken. Das ist ja auch ein Problem. Ich denke, Klar. dass wenn ein Kind Tiere mag, dann können wir auch ihnen ein Tier als Geschenk schenken. Aha, okay. Das bedeutet, wir sollten beobachten, wofür das Kind sich interessiert. Ja, Im Interesse nach sollten wir das schenken. Ansonsten ist es egal. Richtig, das ist das Punkt. Wir sollten das Kind kennenlernen und beobachten. Ein Tier ist eine lebendige Dinge und durch Tiere, sie lernen auch spielen und Verantwortung nehmen und viel mehr. So, Mein Sohn will immer mit Dinosaur spielen. Mein Gott. Und dann, ja, er will immer ein neues Dinosaur haben. Diese Tiere, genau, richtig. Diese Tiere machen große Freude. Vielen lieben Dank, Freunde. Das hat uns wirklich richtige Freude gemacht. Wir haben unsere Kindheit wieder gelebt, darüber gesprochen, zusammen gelacht und diese schönen Fotos sind auch wunderbar. Vielen lieben Dank. Wir treffen uns morgen dann wieder um 12 Uhr jetzt. Dankeschön. Ciao. Bitte. Vielen Dank. Auf Wiederhören. Wiederhören. Das war toll. Tschüss, auf Wiederhören.